Also e bissel beneiden du ich di schon aa, gell? 3 Wochen Urlaub. Mit em Wohnmobil quer durch England. Des dad ich schon aa gern mache. Ja, mir machen aber jetzt net England, sondern Italien. Ach so, wegen em Brexit oder was? Ach, wegen em Brexit? Na, wegen em Linksverkehr. Ah, ich sag dir was, des is überhaupt nix für mich. Des hab ich oamol ausprobiert. Zwischen Rosenheim und Irschenberg auf der Autobahn. Ah, da werst du mit em Ausweiche net fertig. Bist du narrisch, du. Na endlich. Das wurde aber auch Zeit. So, Herr von Thalheim. Sie haben angerufen, weil Ihnen ein Bild gestohlen wurde. Ja, ob's gestohlen wurde, das weiß ich jetzt auch nicht. Ich ging bloß kurz auf die Toilette und als ich zurückkam, war das Bild weg. Und um welches Bild hat sich's gehandelt? Ich mein, von wem? Von wem, von wem? Das weiß ich doch jetzt auch nicht mehr. Ich glaube, ich hatte RTL oder ProSieben eingeschaltet. Ja, nee, auf jeden Fall, wie ich von der Toilette zurückkam, war das Bild weg. Oh mei. Hallo? Was? Hallo? Sag einmal, Schatzi, alles gut bei dir oder werst mir du jetzt krank? Ich und krank? Ich werd net krank. So, wenn ich e wenig hust, dann verlasst höchstens e wenig e Schwäche meinen Körper. Nie krank, genau. Des hab ich letzten Winter gesehen, wie unzerstörbar du bist. Schatzi, kannst du bitte en Doktor anrufen und en Pfarrer vorsichtshalber aa gleich? Ja, ja, is schon gut. Dann nimm ich halt irgendwas. Was hilft denn? Jetzt schaust du mal in die Küch bei die Tees, da müsst noch was mit Kräuter dabei sein. Ah, ja. Mit Kräuter? Ja. Schauen wir mal. Was werd jetzt des werden? Kräutertee war keiner mehr da. Hat aa 56 Kräuter, wird aa helfen, oder? Boah, dass Medizin allweil so bitter schmecken muss. Ja, spinnst denn du? Des is doch net mal e Medizin. Ja, was? Wie's das machst, is verkehrt.